Brustmuskeln. Check. Bizeps. Check. Warum ist dieser Typ da im Spiegel so fresh? Ich hatte noch nie ne Freundin. Und solange ich diese Türklink im Gesicht hab, wird sich das auch nicht ändern. Lass mich los, ich werd krank! Dein Mund ist ziemlich groß. Wie viele Eier passen da rein? Wie viele Eier passen denn in dein großes Maul? Meine Fresse, was du braut. Nenn mich Roxy. Cyril. Bist du noch Jungfrau? Sieht man lassen. Das ist die Mauer. Wer von euch kann mir sagen, von wem sie gebaut wurde? Frank! Oh, Hitler! Wie ist er? Etwas von Hauptsicherung, wenn du mich fragst. Hi. Hey. Schlossen weg von meinen Sachen. Und die Maske ist tabu. Kein Wort zu niemandem. Ich mach mich mal ernst und du machst nix daraus. Die Maske macht mich nicht aussieht. Nur macht doch nicht aus. Du bist wie schimmliges Gemüse. Ich mach mir nix draus. Du warst der Hammer gestern. Hä? Foxy hat sich in dich verknallt. Rieger. Foxy hat dich mit meiner Maske gesehen. Hey, der Benno, ne? Der will die Foxy ficken. Mit Videobeweis. Ich stell das Foxy-Video auf YouPod. Was? Er will sie ficken, bumsen, flachlegen, einlochen, wegflanken, in Beugerhaft nehmen. Ich nehme sie gleich in Beugerhaft. Mann, du musst um ihre Liebe kämpfen. Aber das wird nicht einfach. Du übernimmst die Musik und ich die Worte. Dein Handy. Du malst mit Lippenstift ein Pulka. Du hast jeden Tag Geburtstag. Bunte Blume auf. Das schönste Mädchen der Welt kriegt Plüschaugen in deiner Nähe. Und du, du rennst einfach weg. Ich hab Angst. Du fängst meinen Kopf an zu drehen. Es gibt viele, doch ich spür, du bist anders. Mich hast du doch nur vorgeschickt, weil du scheiße hast. Über wo ich bin, geht die Welt und dann ich reiß alle mit. Mann, vielen Dank, dass du ständig mit mir abhängst. Du bist süß. Immer wenn wir uns, wenn wir uns. Jaaaa! Sehen. Hier mit Daumen und Zeigefinger zudrücken. Kannst du ins Vorspiel einbauen. Guck mal. Jetzt muss ich immer, wenn ich ein Kondom sehe, an meine Mutter mit einer scheiß Banane denken. Dankeschön.